Moin Freunde gepflegter Rockmusik. Herzlich willkommen im kleinen Rockarchiv. Lasst gerne ein Abo, Like oder Kommentar da. Wir freuen uns. Heute habe ich mir was rausgesucht. Da hatte ich lange überlegt, ob ich da nicht so ein Top 5 Best-of-Video mache, weil der Mann einfach so unglaublich viel bisher schon gemacht hat. Es geht dabei um dieses Album, Out to Every Nation, von Jörn Lande, wie auch immer. Früher auf manchen Scheiben stand auch Johnny Lande oder John Lande. Der wird euch noch öfter begegnen auf diesem Kanal. Einmal war es schon bei Beyond Twilight. Wo hat er noch gesungen? Ach, bei so vielen. Auf Avantasia-Projekten, bei Arian-Scheiben, bei einer Band, die hieß Millennium. Da hat er ein Album komplett eingesungen. Drei erfolgreiche Platten mit Masterplan im Halloween-Ableger. Was gibt's noch? Russell Allen hat 4 Platten mit ihm zusammen gemacht unter dem Label Allen Land. Und es ist jedes Mal großartig. Zusammen mit Nicolo Kotzev hat er zusammengearbeitet, ein Album eingesungen und eine Rockoper. Kann man gar nicht alles aufzählen, was der schon gemacht hat. Er selber ist seit zig Jahren auch solo erfolgreich und demnächst kommt, glaube ich, auch wieder eine neue Scheibe raus. Aber gepackt hat es mich mit der Scheibe. Sein drittes Album, Out to Every Nation. Der Titelsong, fantastisch gesungen, großartig. Der Refrain, den kriegt man auch nie wieder aus dem Kopf raus, wenn man das gehört hat. Wir haben hier eine Mischung aus Heavy Rock, Hard Rock, ja, irgendwo dazwischen. Und immer brillant gesungen. Der Mann kann laut, der kann schreien, der kann aber auch wunderbar sanft und trotzdem mit seiner extrem geilen, coolen Stimme wirklich Emotionen rüberbringen. Drauf gekommen war ich, weil ich mal einen Sampler, ich glaube Rockhard oder sonst was, irgendwas, so ein Heft-Sampler hatte, wo das erste Stück Young Forever drauf war und gedacht habe, wow. Also vorher hatte ich von dem auch so offiziell nichts gehört gehabt. Und dann hatte ich in das Album mal reingehört, als es raus war und dachte nur, musste haben. Ja, und das muss auch jeder haben, der auch definitiv auf diese Art Musik steht. Der schafft mehrere Oktaven, blitzsauber. Und es sind einfach großartige Songs, die er schreibt. Kann man nicht anders sagen. Also auch vor allem die ruhigen Sachen überzeugen richtig, aber halt auch, wo es so richtig zur Sache geht. Also auch dieses Behind the Clown hier drauf, das ist so die Ballade, sag ich mal, gehört für mich zu den besten Hardrock-Balladen überhaupt. Die würde ich immer auf den Sampler mit draufpacken, wenn ich einen Hardrock-Balladen-Sampler basteln wollen würde. Alles andere rockt halt irgendwo zwischen 70er-orientiertem Hardrock, 80er-orientiertem Heavy-Rock. Und das macht es einfach furchtbar gut. Ich verlinke euch natürlich wieder das ein oder andere, was ich so finde. Anspieltipps, ja, habe ich ja schon genannt. Young Forever, Out to Every Nation, Vision Eyes auch. One Day we Will Put Out the Sun, Behind the Clown, großartig, ganz fantastisch. Aber überzeugt euch einfach mal selber. In diesem Sinne, ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ich danke fürs Zuschauen. Und Jörn, Out to Every Nation, rock on!